Yo Leute, was geht? Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Channel. Heute mit dem hier am Start. Wer bist du, Brudi? Ich bin Merkan. Ja, Merkan. Auf jeden Fall, heute drehen wir eine... Wer kennt dein Bro besser? Also halt, wie gut wir uns kennen, sozusagen. Also, unser Kollege da hinten stellt uns ein paar Fragen. Also, um genau zu sein, 18 Stück. Und das Prinzip ist halt, wie gut wir uns kennen, ja, sozusagen. Also, ich muss dann sagen, zum Beispiel, wenn er jetzt sagt, Lieblingsfarbe oder halt Lieblingslied, sagen wir jetzt mal, dann muss ich sagen, was sein Lieblingslied ist und er muss sagen, was mein Lieblingslied ist, sozusagen. Also, dann möchte ich mal sagen, erste Frage, Bruder. Lieblingsfarbe. Ich mach erst an dich, okay? Okay. Blau, grün. Richtig? Digga, rot, blau. Bei mir? Rot, blau. Hab ich bei dir richtig? Blau, grün. Blau, eigentlich ist rot mein Lieblingsfarbe. Meine Lieblingsfarbe, blau. Digga, ich muss doch bei dir sagen. Digga, du hast doch gewaltig schon gesagt. Nein. Ich schwöre, Digga, du hast blau-rot gesagt. Ich hab gesagt, meine Lieblingsfarbe ist eigentlich blau-rot. Digga. Ja, egal, auf jeden Fall, nächste Frage. Lieblingsfußballspieler. Digga, easy. Neymar. Neymar, Digga. Genau, also. Ey, nein, Neymar, Digga, Neymar. Ja, meinst Neymar, sonst auch Neymar. Digga. Nächste Frage. Lieblingshandy. iPhone 6. iPhone 6. Richtig. Lieblingskonsole. PC4. PC4. Richtig. Schuhe. Halt dir das ZDX-Flags. Ähm, oh, Digga, ich glaube, ähm. Digga, das musst du wissen. Ich wollte mir die letzten Fluch bestellen. Digga, ähm, Johns. Digga. Rote ZDX-Flags. Achso. Irgendwann, du wolltest auch Johns bestellen. Ding, Nike. War nicht so voll. Auf jeden Fall nicht so voll. Lieblingsauto. Ferrari. Lamborghini. Nein, Digga, ich habe auch Ferrari. Warum hast du das gesagt? Digga, ich kenn dich. Ich schwöre, du willst mir auch Ferrari. Okay, nächste Frage. Lieblingsschauspieler. Schauspieler. Oha, Digga, kommt mit Schauspieler. Vin Diesel. Nein, Parroca, Parroca. Nein, Digga. Nicht? Weil, sag bei mir. Parroca und Vin Diesel sind meine. Bei mir? Ich habe Vin Diesel gesagt. Bei mir, sag. Bei Parroca. Ja, richtig. Eindeutig, Digga, weil du hast den geliebt bei Fast and Furious. Lieblingsgetränk? Cola. Sprite? Ja. Du magst keinen Cola. Doch, ne, klar, ich mag schon. Ich habe früher... Ja. Lieblingsstier? Lieblingsstier, ähm... Dinger. Bei mir musst du wissen, Dinger. Löwe. Ja, ja. Weil die auch... Lieblingsfragen. Lieblingsessen? Ja. Ja. rieb